Wenn ich in deinen Augen schaue, verschwinde ich im unendlichen Weltall. Denn du bist für mich der Anfang vom Ende. Kann losgehen. Hallo, guten Morgen, meine allerliebste Sternschnuppe. Aufstehen! Und sonst komm ich noch mit Wasser. I wake up in the morning, my heart is making dirt and deed it. Kuckuck! Guten Morgen, was ist denn? Ich habe für euch eine große Überraschung. Bist du schon aufgeregt? Ich bin sehr spannend im Flitzenbogen. Dieser Spruch ist wunderbar. Ich möchte hier eine Schwedertochter finden. Ich bin sehr gespannt. Mein größter Wunsch wäre, vielleicht irgendwann mal heiraten gehen. Attacke! Beate, du siehst aus wie ein Luder! Das war für mich schon eine Überraschung. Hättest du Lust, mit mir vielleicht ein Ei zu essen? Susanne, bewegst du mich bitte mal? Das ist ein Bewegungssport. Ja, kann sein! Wie heißen die komischen Rundengänger? Sochini? Sushi! Sushi! Sushi, ja! Ne, danke. Krieg ich mal einen Darm von. Wahnsinn! Ich weiß doch, was du magst. Ich hasse es, wenn ich das sehen muss. Da machen die da unten knutschi knutschi. Hast du alles außen geguckt? Hallo, ist es noch andere Leute am Tisch? Gut, ich habe so kein Appetit mehr. Hättest du was dagegen, dass ich die Nacht bei dir schlafen tue? Was geht denn da ab? Das wollten die Engel einfach. Das war monogamisch. Ja. Bleiben mein Leben lang zusammen, bis einer von ihnen verreckt. Bin verreckt. Das gefällt mir, wenn eine Frau vernünftig mühren kann. Und das ist das Liebeschluss zum Herzen. Kenn ich noch nicht. Danke. Das weißt ich? Ja. Du kannst ja schlucken wie so ein Wellmeister, aber Mutter. Ja klar. Ach, das ist süß. Schön knackig den Arsch hier. Das war richtig geil. Ja. Ich habe gesehen, dass ihr eben reggerecht Händchen halten gegangen seid. Ah, wie wunderschön. Wie sind denn im Moment deine Gefühle für mich? Irgendwie wie tot. Tot. Ich habe mich auch in dich verliebt. Oh. Ich bin damit keine Worte. Ich habe mich total in dich verliebt. Ich liebe dich. Ich bin nicht mehr ich. Und ich bin Mrs. Butterfallai. Und das ist doch klar. Super. Ich habe mehr als nur ein Schmetterling, überhaupt bei mir ist ein ganzer Schmetterlingsherde, sag ich jetzt mal. Schön.